Burm, mir is an die Feiertag ein bayerischer Gedichtband in die Hände gefallen. Und da möcht ich euch gern einen Vers draus vortragen. Ja. Musst im Winter ins kalde Bett einsteigen, dann weiß ich ganz gewiss, des tut di net gfreien. Drum kann's da leicht helfen, du schickst oan auf die Roas, die Kalten geht wecker, weil so schee warm macht der Schoaß. Und damit herzlich willkommen zu Folge 7 vom Wellensittich-Stammtisch. Ihr habts unsere Egos seit der letzten Folge so brachialst aufblasen. Also wenn unsere Stimmen ein bissel hallen, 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 dann wundert's eich net, weil wir kriegen kaum einen Fuß auf den Boden, weil ihr so unfassbar süß warts. Ihr habts so liebe Kommentare geschrieben. Ihr habts uns ganz, ganz liebe Privatnachrichten geschrieben. Das hat unsere Herzen sehr erfreut. Ihr fragts eich jetzt vielleicht, aber wer seid ihr eigentlich? Hallo, servus, ich bin Therese und ich bin da mit meine Freundin Verena. Hallo, servus, ich bin Verena. Und Anja. Hallo, Freunde, hallo. Wir haben uns so noch nie begrüßt im Podcast, aber wir begrüßen uns jeden Tag so in Sprachnachrichten. Deswegen wollt ich das jetzt mal mit den Wellensittichen teilen. Find ich sehr schön. Ich lieb den Song. Das ist eine gute Scheibe, ja. Ach ja, Freunde, wie geht's eiere Schritte? Gut, danke. Ich wollt nur fragen, damit ich von mir selber verzählen kann, weil ich war am Wochenende bei minus 15 Grad baden. Und jetzt glaub ich, dass ich eine Blasenentzündung hab. Naja, schade eigentlich. Geil. Ja. Gute Besserung. Danke. Gute Besserung. Aber wie geht's euch? Gut, ich kann mich net beklagen. Ich hab das Wochenende drin verbracht. Ich hab mal wieder Theater gespielt. Drei Tage hintereinander. Und ich hab die Feldstudie fortgeführt, die Zigarillo-Feldstudie. Ich hab ja letztes Mal in der letzten Folge schon verzählt, dass ich diese Zigarillo net angebracht hab, weil das Feuer immer ausgegangen ist. Und jetzt seit gestern bei der fünften Vorstellung ist mir aufgefallen, an was das liegt. Weil ich davor immer ein bissel rumschrei und dann so fest schnauf, dass ich mit meinem Atem, der durch meine Nasen kommt, das Feuer ausblas, mit dem ich versuch, meine Zigarillo anzuzünden. Na, schön. Aha. Ja, nein, man muss das üben mit dem Rauchen. Aber jetzt weiß ich, ich muss Luft anhalten, dann bring ich auch das Ding um. Rauchen mit Verena, folgt mir für mehr Tipps. Verena hat nämlich als Jahresvorsatz gehabt, dass sie das Rauchen anfängt. Genau. Das hat ein Bekannter von mir wirklich schon mal gehabt. Und der hat dann das Rauchen angefangen. Also er hat seinen Vorsatz eingehalten. Schau an. Deswegen gibt's jetzt auch einen Kurs, wie man am besten rauchend ins neue Jahr startet mit Vreni. Sehr gut. Ja, und ansonsten waren auch ganz bezaubernde Gäste da dieses Wochenende. Ja. Insbesondere gestern hab ich einen riesigen Fanbus da gehabt. Gestern waren so viele Leute da wie nie. Nur für mich. Es war wunderschön. Und ein paar davon waren ganz besonders bezaubernd. Gell, Anja? Ja, und zwar ich. Na, hab gestern wieder das Vergnügen gehabt, der Verena ihr Theater anzuschauen. Ich glaub, ich war jetzt jedes Jahr da, seitdem wir uns kennen und du gespielt hast oder wenn du gespielt hast. Und es ist immer wieder sehr, sehr schön und ich fand's gestern auch wieder besonders lustig. Und du warst sowieso scharf wie eh und je. Da war ich wieder total verliebt, hab die immer wieder angeschaut und hab mir gedacht, das ist meine Freundin. Nein, war echt toll. Hör doch auf. Werd ich ja ganz rot. Süß. Was ging bei dir am Wochenende, Res? Ich hab tatsächlich den Vorsatz, den Verena gehabt hat, mit ihrem Vision Board ein bissel umgesetzt. Ich hab mir nämlich für jeden Monat ein, ja, so Moodboard-Kalenderblatt erstellt. Oha. Was, ja, mit so passende Symbole und kleine Bildchen und so. Und ich hab mir vorgenommen, da jeden Tag einen Satz einzuschreiben, der den Tag beschreibt. Dass man dann am Ende des Jahres wie so eine, ja, wie so eine Serie, also es ist so in einem Stil von Serientiteln, Serienfolgentiteln, dass ich dann am Ende des Jahres durchlesen kann, ob's bloß a langweilige Folge war am 7. Januar oder a spannende. Genau. Oh, wow. Verstehe. Klingt ganz geil, wenn ma's durchzieht. Hey, ich bin nur motiviert. Schauen wir mal. Ja, is cool. Und was ist bis jetzt der spannendste Titel? Ja, es ist noch net so viel passiert. Das Jahr ist ja noch jung. Aber mein Lieblingstitel bis jetzt ist „Durchfall auf der Couch“. War der Durchfall von dir oder von wem anders? Also die Folge heißt „Durchfall auf der“, also die Folge, der Tag in meinem Leben heißt „Durchfall auf der Couch“. Aber ich hab einfach ein bissel Magen-Darm gehabt am 1. Januar und hab den Tag deswegen mit der Wärmflaschen und Magen-Darm-Tee auf der Couch verbracht. Ja, es ist ein Clickbait-Titel, na und? Wollt's mir anschauen? Wie schaut's bei euch aus mit die Vorsätze? Habt's schon was in Angriff nehmen können? Ich bin ja net so der Vorsatzmensch, aber ich hab mich trotzdem wie jedes Jahr angemeldet bei einer Yoga-Challenge. Hä? Für Januar. Jeden Tag Yoga. Naja, bis 2. Januar hab ich durchgehalten bis jetzt. Und da sind wir auch sehr stolz. Sobald die Videos länger waren wie 10 Minuten, war ich schon wieder raus. Schade eigentlich. Du bist einfach eine Maschine. Aber das passt jetzt ganz gut, weil ich wollt heut in dieser Folge mit euch über Sport reden, weil wir das ja das letzte Mal auch schon angeschnitten haben mit die Vorsätze. Und ich glaub, viel Leut geht's so, dass am Anfang des Jahres sie denken, wenn man richtig viel gefressen hat an Weihnachten und an die Feiertage und Silvester und so und auch gesoffen hat, dann denkt man sich, wenn man in den Spiegel schaut, aha, da kann man was ändern, theoretisch, dann ist man wieder kurz motiviert. Und deswegen hat mich das da drauf gebracht, dass wir heut vielleicht einmal ein bisschen über unsere Sportkarrieren reden könnten. Und da war meine erste Frage, macht ihr aktuell Sport und wenn ja, was? Res? Ich war tatsächlich heut vor unserer Podcast-Aufnahme noch beim Sport. Lecker. Halt's euch fest, besonders Anja, Anja hasst das Wort, ich geh nämlich bouldern. Ja. Es ist die Wahrheit. Respekt, Freund. Ja, ja, und sonst hab ich ein laufendes Fitnessstudio-Abo. Da geh ich tatsächlich auch hin. Ja. Das ist echt krass. Aber du trainierst ja auch. Ich trainier auch. Ja, erzähl ich euch später, für was ich trainier, liebe Wellensittiche. Ja, okay. Jetzt klären wir erst einmal, was Verena so für einen Sport macht grad. Die Verena ist Spinning-Pferd. Ich geh ins Fitnessstudio in Spinning-Kurs. Ich muss es vielleicht kurz erklären, weil ehrlich gesagt, ich hab zum Beispiel nicht gewusst, was Spinning ist, bis du das verzählt hast. Ah, okay. Es ist ein Kurs, wo alle Menschen auf so stationären Fahrrädern hocken. Und dann ist da einfach sehr laute Musik und eine Trainerin vorn, die einen so richtig anschreit. Und ich hasse, wenn Menschen mich anschreien, aber wenn die Lisa mich anschreit, dann bin ich am Start, dann bin ich motiviert, dann geb ich Gas. Ich tät einfach nur wohnen auf diesem Radl. Lisa! Das Geile ist ja, dass man da einen Widerstand halt einstellt, wie schwer es geht. Und das kannst du ja so einstellen, wie es halt für die, wie du es halt kannst. Also es ist individuell anpassbar. Das finde ich eigentlich das Geile dran. Weil wenn ich nicht so gut drauf bin, dann lass ich es halt ruhiger angehen. Und manchmal merke ich dann aber, dass ich ein Viech bin und dann gebe ich richtig Gas. Und das ist geil. Und sonst, wenn nicht Winter ist, hocke ich halt auf einem echten Radl draußen. Das ist auch wild, ja. Radlfahrer sind ja meine natürlichen Feinde. Aber ich glaub, das geht alle Leut so. Wenn sie im Auto hocken, selbst wenn sie selber Radl fahren, sobald sie selber im Auto wieder hocken, sind Radlfahrer wieder die Feinde. Ja, geht mir auch so. Was machst du für einen Sport, Anja? Ja. Ja, mei, ja. Ich mach vor allem draußen Sport und ich möcht es aber nicht als Sport bezeichnen. Also, ich geh halt ab und zu mal auf den Berg, ich geh viel spazieren und jetzt bin ich Wintersportmaus und geh Skifahren und Schlittschuh hab ich mir auch neu gekauft. Schlittschuh fahren geh demnächst. Aber so wirklich, wirklich Sport mach ich nicht. Naja. Okay, ja gut, du bist aber auch eine Koryphäe im Trinksport. Das zum Beispiel. Und bei den Auftritten spring ich ja wirklich rum wie eine Geistesgestörte. 30 bis 60 Minuten und das ist auf jeden Fall mein Workout. Das stimmt. Das ist ein krasses HIIT-Workout. Es ist auch wirklich brutal, weil wenn man das erste Mal so intensiv macht, dann hast du auch wirklich einen Muskelkater und man glaubt's auch nicht, man hat auch wirklich einen Muskelkater in die Arme, nur vom Klatschen. Das ist so bescheuert. Aber das hattest du, glaub ich, auch schon mal, gell, Vreni? Und meine andere Tourbegleitung, Antonia, hatte das auch tatsächlich schon mal. Ja, ja. Also mein Fitness-Tracker zeichnet's auch tatsächlich immer als Sporteinheit auf, wenn ich bei dir beim Auftritt dabei bin. Ja. Das lieb ich. Weil man einfach springt und mitsingt und Singen und Springen gleichzeitig macht einen auch sehr atemlos und treibt den Puls auf jeden Fall sehr weit hoch. Ja, ich find's auch schön, dass mir schon Veranstalter empfohlen haben, dass ich vielleicht mal High Heels trag oder mir meine Haare mal ausgefallen hochtoupier und so. Wo ich mir immer denk, so, hast du eine Show von mir angeschaut? Ich hupf wirklich rum wie eine Geisteskranke. Da tät ich mir alles brechen auf High Heels. Also, mei, mei. Vor allem Typen, gell, selber noch nie High Heels angehabt. Aber einfach mal weiterempfehlen. Ja. Genau. Einfach mal. Danke für den Tipp. Ja, danke. Na ja. Gut, aber was mich ehrlich gesagt noch viel mehr interessiert, weil das, was ihr aktuell macht, weiß ich ja natürlich. Aber was war denn so eure Vergangenheitssportkarriere? Also, welche Sportarten habt ihr als Kind mal ausprobiert oder tatsächlich ewig lang gemacht? Und wie lief das so? Res, verzehl mal. Also die Sportart, die ich am längsten gemacht hab, war auf jeden Fall Ballett. Da hab ich schon als Kloikind damit angefangen. Da hab ich mit 3 oder so, glaub ich, angefangen. Doch, ja, genau, weil ich hab's 10 Jahr gemacht. Von 3 bis 13 hab ich Ballett tanzt, mindestens einmal in der Woch. Wenn wir Auftritte gehabt haben, natürlich auch öfter. Und das hab ich sehr geliebt. Also es war auch mega anstrengend natürlich. Du musst da voll Körperspannung haben und auch die ganzen Sachen wie Spagat, Pirouetten und so weiter, was man halt so kennt. Es fordert einfach sehr, aber ich hab das geliebt, auch mein Trainingstrikot anzuhaben und da hast dann auch immer so einen schönen Tüllrock dazu. Fand ich immer cool. Und ab einem gewissen Alter darfst du dann auch anfangen, Spitzen zum Tanzen. Und das war voll die Ehre, weil vor uns waren immer die eidern Mädels dran. Und wenn man dann schon im Raum gewartet hat, bis die fertig sind, bis die eigene Ballettstund beginnt, und dann hast du halt gesehen, dass die schon Spitzen tanzen. Und hast du gedacht, oh wow, wann darf ich endlich meine Zehen kaputt machen? Und dann, also es war auf jeden Fall ein sehr großer Moment, als ich meine ersten Spitzenschuhe gekriegt hab. Da musste ich auch besticken lassen und so. Ja, genau. Ach, krass. Aber kann man dann mit den Schuhe leichter auf Zehenspitzen stehen, oder wie geht das? Also man hat auch so Zehenschoner drunter. Ja, aber das tut doch trotzdem unfassbar weh, oder nicht? Ja. Gibt's welche aus Gel, gibt's welche aus Schaumstoff, muss man halt dann schauen, was einem besser gefällt, besser zur Fußform auch passt und so. Aber ja, es tut schon weh. Ah, das, wenn ich mir nur vorstelle, haut's mich schon hin in Gedanken. Mir hat übrigens sehr sauer gemacht, weil's mir grad einfällt wegen am Hinfliegen, dass in dieser Umfrage auf Spotify, wer von uns als erst das künstliche Hüftgelenk kriegen wird, niemand die Res gewählt hat. Hallo? Mittlerweile hab ich auch eine Stimme. Ja, von mir. Ach so. Ja, weil's mich so zwider gemacht hat. Ja, sehr. Und Anja und ich, wir sind gleichauf, wo ich das letzte Mal geschaut hab. Ja, ihr Wichser, ja, echt. Frech. Ihr seid richtige Wichser. Ihr habt alles richtig gemacht, liebe Wellensittiche. Genau so weitermachen. Also. Naja, aber es stimmt ja, du bist ja die Jüngste von uns. Also von dem her. Stimmt. Kann schon passieren. Ja, dass du 3 Monate länger durchhältst. Ja. Gunnt mir das doch. Ja, gut, okay. Die 3 Monate. Und warum hast du dann aufgehört mit Ballett? Meine alte Ballettlehrerin hat dann aufgehört, altersbedingt. Und die, die nachgekommen ist, fand ich so, also es gibt im Ballett zwei verschiedene Stile, den französischen und den russischen. Und meine alte Ballettlehrerin war Französin und halt auch so, schon streng, aber so sanft und lieb einfach. Und die neue Ballettlehrerin war so, wie man sich eine klassische, strenge russische Ballettlehrerin vorstellt. Also halt so richtig mit, wenn du was nicht richtig gemacht hast, dann hat die rumgeschrien und die hat auch so einen Taktstock gehabt und es war alles, ich fand's nicht gut. Es hat mich sehr verstört. Ich hab eine Probestund bei der gemacht und dann gesagt, na, passt schon, ich hör einfach auf. Und was hast du ansonsten noch in deiner Sportkarriere gemacht? Ich hab gleichzeitig mit Ballett irgendwann aa noch angefangen, Taekwondo zu machen. Glaub ich, ab der 4. Klasse oder so. Das hat angefangen mit einem Selbstverteidigungskurs für Mädchen, der angeboten worden is. Und da dät ich gerne erzählen, dass ich da ein sehr großes Lob von diesem Taekwondo-Lehrer gekriegt hab, weil eine Aufgabe in diesem Selbstverteidigungskurs war, sich gegen einen fremden Mann, also da is halt dann irgendein Typ von der Sportschul in die Sporthalle einigekommen, den wir vorher noch nicht gekannt haben. Und gegen den haben wir uns verteidigen müssen. Und ich hab halt noch keine Griffe oder irgendwas gekannt und hab ihm einfach brutalst gegens Schienboa getreten. Und dann halt rumblärt, dass er mich in Ruhe lassen soll. Und dann hat der Taekwondo-Lehrer danach gesagt, dass ich das sehr gut gemacht hab und dass sich alle ein Beispiel an mir nehmen sollen, weil genau so muss man's machen. Oh, das find ich schön. Ja. Sehr gut. Genau, also das hab ich eine Zeit lang gemacht, bis zum grünen Gürtel. Aber hab da dann auch irgendwann wieder aufgehört. Weiß ich ehrlich gesagt gar nicht mehr genau warum, weil das hat mir auch immer sehr Spaß gemacht. Aber bringt einem das was, was man da gelernt hat? Also, dätst du da im Straßenkampf jemanden umtreten können damit? Ja, auf jeden Fall. Echt, oder? Ja, schon. Also da is halt vor allem auch viel drum gegangen, wie man sich am besten hinstellt, wenn du wirklich in einem Face-to-Face-Kampf mit jemandem bist und auch wie man Schläge ausführt und so. Doch, ich glaub, okay, glaub schon. Können wir die mitnehmen nach Tirol? Ja, ja. Ja. Auch ohne Steilkappenschuh, glaub ich, dät ich da glänzen. Ja, und was ich noch ausprobiert hab, was ich aber leider nie weiter verfolgt hab, weil's ja die Einrichtung dann nimmer gegeben hat, aber ich wollt immer ein Pferdemädchen sein. Im Herzen war ich ein Pferdemädchen. Ich hab ganz viel Pferdebücher gelesen und mich ganz viel damit beschäftigt. Also das theoretische Wissen hab ich gehabt, aber leider auch sehr großen Respekt vor Pferde. Und dann hab ich nur eine Probereitstunde mal gemacht und dann festgestellt, das kann ich nicht. Also ich find's schön hier oben, aber es geht leider nicht. Ja, ja, fühl ich sehr. Den Respekt vor Pferden. Wie hat das bei dir eigentlich angefangen, Verena? Ja, ich bin ein mega Pferdemädchen, aber gut, ich bin auch mit Pferdl aufgewachsen. Okay. Also meine Großeltern haben Pferdl gezüchtet, es waren schon immer Pferdl am Hof, dementsprechend hab ich die von klar auf kennt und hab's dann auch eigentlich gar nicht erwarten können, bis ich endlich das Reiten anfangen hab dürfen. Also mit 6 hab ich dann Reitstund gehabt und bin dann echt sehr viel geritten, hab dann auch eigene Pferdl gekriegt. Mittlerweile sind sie alle in Rente, alle im Ruhestand, ja, chillen auf der Wart. Sie werden nur noch gemisst von mir und ein bissel verhätschelt. Man kann's leider nimmer reiten. Aber ja, das war schon immer eine sehr große Leidenschaft von mir. Ja, hast ja voll den Kindheitstraum gelebt von ganz vielen Kindern. Ja. Ja, ja, voll. Es war auch immer nach der Schule sofort, hab ich mich mit der Freundin immer getroffen und sind wir immer ausgeritten sofort. Also es war wirklich heimgehen, Mittagessen, naus, herrichten und los. Süß. War richtig cool. Ja, richtig schön. Und davor hab ich aber auch noch, oder währenddessen auch voltigiert. Das ist Turnen auf dem Pferd. Also ich hab alles gegeben, was in Pferderichtung gibt. Was heißt Turnen auf dem Pferd? So Handstand auf, nein, nein, Handstand haben wir ja geklärt. Ja. Was? Also kannst du einen Handstand? Ja, das Ding war, mit Turnen auf dem Pferd war das Ding, also ich war immer die Basis, die unten sich irgendwie hignirgelt und die zierlichen Mäuse sind dann immer um meinen Körper rumturnt. Ach so, das macht man zu zweit. Das macht man unter anderem zu zweit. Man kann's auch allein machen. Oder auch zum Teil zu dritt. Also schon, da zu dritt auf einem Pferd? Ja. Na, jeder auf einem Pferd. Na, das Pferd ist an einer sogenannten Longe, ein sehr langes Seil, und läuft im Kreis. Und dann gab's da eine Mannschaft quasi, eine Frauschaft eher. Und dann sind immer zwei drum und turnen irgendwas und ziehen dann die dritte Person hoch und eine andere macht dabei einen Abgang und so, und so wechselt man so durch quasi und turnt da eine Kür oder sowas. Ja, krass. Ich hab das echt nicht gewusst, dass sowas gibt. Interessant. Sind wir wieder Wissenschaftspodcast, sag's, wie es ist. Again what learned. Und was hast du sonst Neues ausprobiert? Dann hab ich mal in meiner Jugend Tischtennis gespielt. Da hab ich auch ganz viel Vorurteile, hab ich da. Da waren wir auch richtig, richtig gut. Nicht. Also wir sind eigentlich überall hingefahren, haben gewusst, dass wir 8:0 verlieren werden. Wenn wir mal 8:1 verloren haben, waren wir stolz. Irgendwann haben wir's mal auf ein 7:7 gebracht. Da waren wir unfassbar aus dem Häusl. Was war da los? Ja, das weiß ich net ganz. Da waren die anderen net ganz auf der Höh, glaub ich, weil das nächste Mal, wo wir gegen die gespielt haben, denen ist net gut gegangen. Haben sie uns wieder richtig abgezogen. Ja. Und ist das auch wirklich mal anstrengend, also dass das auch wirklich den Namen Sport verdient hat? Ich muss gestehen, dass ich net oft geschwitzt hab. Dann klingt's wieder nach einem Sport, den ich gut find. Ja, bei den Spiele weiß ich mal einmal, dass ich geschwitzt hab, weil da hab ich richtig gebissen, dass ich das Spiel gewinn. Weil das wirklich, ja, da spielst du auch in Sätzen, wer als Erster drei Sätze gewinnt. Und da stand's halt 2:2. Und dann wollt ich's ums Verrecken gewinnen. Das war dann ganz cool eigentlich, weil da hat sich dann mal mein Ehrgeiz eingeschalten und da hab ich dann auch geschwitzt. Vielleicht hängt's irgendwie zusammen, ich weiß net. Aber den Punkt hab ich geholt. Aber das Beste war eigentlich, dass man halt dann, ich hab dann bei den Damen auch noch mitgespielt. Die Mädels haben dann alle aufgehört, aber bei der Damenmannschaft haben auch ein paar aufgehört und dann bin ich halt da noch dazu, dass wir noch eine Mannschaft zusammenbringen wenigstens. Und da ist einfach immer Schnaps gesoffen worden, bevor wir nausgegangen sind zum Spiel. Das war eigentlich auch net verkehrt. Ich hab das Gefühl, in der Kindheit und Jugend geht's oft drum, dass man bei so Mannschaftssport, dass man dann noch zu McDonald's darf nach dem Spiel. Und wenn man dann noch älter wird, dann geht's drum, dass man dann sauft nach dem Spiel. Genau. Also, ich glaub, es ist so der tiefere Sinn. Das glaub ich auch. War bei dir auch so, oder? Ich war in der McDonald's-Mannschaft, ja. Okay. Ich hab ab der Grundschule Handball gespielt bis ins Jugendalter. Und wir waren auch brutal schlecht, also wirklich sehr, sehr schlecht. Aber es ist uns auch vor allem drum gegangen, danach ins Mecki zu fahren. Und unsere Trainerinnen waren, glaub ich, ähnlich motiviert. Ich werd nie vergessen, das ist so frech gewesen, wie eine Trainerin. Also die waren selber net recht viel älter als wir, keine Ahnung, die waren so 18, 19. Und eine hat sich einfach Fleischpflanzensemmeln vorher beim Metzger geholt, also vor dem Training, hat sich mit denen an den Rand hingehockt. Wir haben die ganze Zeit laufen müssen, sie hat so eine kleine Trommel gehabt. Und immer wenn sie dann trommelt hat, haben wir dann so am Boden, also ich glaub, wie so ein Burpee, am Boden gehen müssen, aufspringen und dann weiterlaufen, so ungefähr. Und sie hockt einfach da und isst ihre Fleischpflanzensemmeln. Die haben natürlich auch saugut gerochen. Und die haben auch sau oft, wenn wir ein Spiel gehabt haben, da waren die wahrscheinlich total verkadert. Am Samstagvormittag sind die dann auch an der Seite gehockt, wenn wir uns warm gemacht haben mit den Mecki-Tüten schon. Geil. So eine Art von Trainerin, da hätt ich mich auch gesehen. Die werden jetzt wahrscheinlich ganz empört sein, wenn die das hören. Sorry, Schwestern, aber wir wissen doch alle, dass wir nicht die Besten waren. Ich hab einmal Kinder trainiert im Tischtennis. Und das waren halt richtige Kinder, die wollten halt immer lieber Pusteball spielen. Also halt einen Tischtennisball auf Platten legen und einfach so die ganze Zeit den hin und her blasen. Und auf der Seite, wo er runterfällt, der hat halt verloren. Okay. Und die haben mich so aufgeregt. Das war irre, weil ich hab gemeint, wir spielen Tischtennis. Ich hab meine Aufgabe sehr ernst genommen und das hat überhaupt nicht funktioniert. Naja, hab ich auch nicht lang gemacht. Hab auch das Gefühl gehabt, dass die mich überhaupt nicht mögen. Oh. Oh nein. War aber, glaub ich, auch pädagogisch nicht die wertvollste Trainerin in dem Alter einfach. Haben die nur eine Pausendosen? Was denkst du? Die haben mich aufgeregt. Die waren scheiße und haben mir nicht gefolgt. Die waren scheiße, die Kinder. Ja, die waren richtig scheiße. Also liebe Grüße, falls da jemand zuhört. Da fühle ich mich sofort irgendwie angesprochen, weil ich glaub, ich war Weil du ein scheiß Kind warst. Stopp. Ich glaub, ich war in sehr viel Sportkurse so ein Kind, wo man sich denkt, sie rafft's einfach nicht. Sie rafft's nicht. Wir müssen es zurücklassen, sie versteht's nicht. Ich hab bestimmt 10 bis 15 Ski- und Schwimmkurse gemacht in meiner Kindheit. Oh nein. Und es hat sehr, sehr lang gedauert, bis ich beides kennen hab. Also Skifahren kann ich okay, tät ich sagen, nicht sehr gut, aber okay, ich komm einen Berg runter. Ich tät mich jetzt keine schwarze Pisten runnerfahren trauen, glaub ich, aber ich weiß, wie man Ski fahrt. Und schwimmen kann ich auch mittlerweile, dät ich sagen, sehr gut. Das hab ich dann in der Schul, also im Gymnasium später, richtig gut kennen. Aber die Skikurse, oder Ski- und Schwimmkurse, die mich da hiebracht haben, das war wirklich Tortur. Ich hab einfach so Angst gehabt als Kind vor allem. Also dacht, oh na, sobald mich der Schwimmlehrer loslässt, geh ich unter und stirb. Oh nein, sobald der Skilehrer nimmer hinter mir herfahrt oder vor mir herfahrt, brich ich mir alle Knochen, weil ich zusammenfall. Und das hat mich so blockiert, dass ich's einfach net kennen hab. Und die Lehrer und Lehrerinnen waren irgendwann so am Ende mit ihrem Latein, die haben gar net gewusst, was se noch tun sollen, um mich zu motivieren oder mich zum bestärken, weil sie haben immer gesagt, Kim, probier's. Und ich war halt immer den Tränen nah, weil ich wirklich so Angst gehabt hab davor, was passiert, wenn die mich das jetzt allein machen lassen. Also, ja. Ich sag's mal so, meine Pausendosen waren auf jeden Fall auch immer weg nach die Kurse. Naja. Und das, obwohl wir uns da noch gar nicht kennt haben. Tja. Ja. Wann habts ihr Skifahren gelernt? Lang net. Wann ging's los mit dem Skikurs? Ich glaub, im Kindergarten schon hab ich meinen ersten Skikurs gemacht. Ja. Bei euch so? Bestimmt auch in dem Alter, oder? Ja, sowas. Ich glaub, so Grundschule auf jeden Fall. Aber ich hab Skikurse auch gehasst. Ich hab mich da so unwohl gefühlt. Da war ich auch immer sehr oft den Tränen nah. Also meine Eltern haben da immer zuschauen müssen. Und sobald die dann, also die wollten ja eigentlich, dass man in Skikurs geht, damit sie dann selber fahren können, aber das war nicht drin. Überhaupt nicht. Und ich war auch ein brutaler Schisser einfach. Ich hab's eigentlich dann erst so richtig gelernt im Skilager. In der 6. Klasse waren wir im Skilager und da waren wir eine richtig gute Gruppe und da haben wir uns auch richtig krass gesteigert in der Woche. Also das hat dann auch richtig Spaß gemacht, weil wir halt dann zum Schluss uns alle viel mehr traut haben und dann halt die Buckelpisten unterm Lift im Tiefschnee durchgefahren sind und so. Und am Anfang wäre das halt undenkbar gewesen. Also das war richtig cool, wenn wir da so gemeinsam als Gruppe dran gewachsen sind irgendwie. Oh, voll gut. Ja, ich hab's gestern von meiner Mama erfahren, dass ich anscheinend mich einmal sehr gewehrt hab im Kindergarten gegen den Skikurs und dass sie einmal die Taktik dann gemacht hat, dass sie einfach Tür aufgemacht hat, mich aussegeschoben hat und Tür schnell wieder zu und weggefahren ist, so ungefähr. Weil sonst Marianne! Da werden Traumata ausgelöst durch so ein Verhalten. Ja, tatsächlich hat das bei mir überhaupt kein Trauma ausgelöst, weil dieser Skilehrer einfach immer saure Pommes in seiner Skijacken gehabt hat. Und deswegen verbind ich einen Skikurs einfach nur mit gefrorene Gummibärle. Und das ist ja wohl das Geilste überhaupt. Das ist geil. Wenn du ein Kind bist, da schmeckt ein Gummibärle so gut. Ja. Und meine Mama hat auch immer, wenn wir Skifahren gegangen sind, also Snacks dabei gehabt und dann haben wir immer schön im Lift gesnackt. Und das möcht ich mein Leben lang weiterführen. Ich hab auch, wo ich jetzt Skifahren war, hab ich auch Snacks dabei gehabt. Ich hab's die anderen zwar vorenthalten, aber ich hab's dabei gehabt. Aber ich hab's allein gegessen. So im Lift immer. Ich hab so da, als war ich nicht reingekommen in die Gondel, und hab die hintere genommen und hab's selber gefressen. Ja, mei, was willst du machen? Na, aber das fand ich immer sehr cool. Und ich hatte schon ein Erfolgserlebnis auch im Skikurs, weil ich war in der Grundschule, glaub ich, die Gwampertste im Skikurs. Und dann war ich ja als Erste, weil da hat er am Ende so immer, ist man immer so ein Rennert gefahren. Und da war ich ja die Erste, wo unten war, weil wenn das dickste Kind Schuss fahrt, dann ist da einfach nur mehr anderes Gewicht. Da bin ich auf dem Siegertreppchen dann gestanden, war ganz stolz. Oha. Sauber. Ja, sehr so gut. Nämlich. Macht ihr Podcast mit einer Gewinnerin. Das war uns gar nicht bewusst, hä? Ja, und was mich auch noch interessieren tät zum Thema Sport, habt ihr mal so richtige Sport-Fails erlebt? Also jetzt halt irgendwas, was halt auch irgendwie sau peinlich oder unangenehm war, also, oder vielleicht auch im Schulsport. Habt ihr da was? Vreni? Ich hab mal im Schulsport, haben wir so diese, kennt ihr noch diese Kästen, die oben irgendwie so ein Lederdingens da gehabt haben? Und da sind wir halt drüber gesprungen und so mit so Durchhocken. Also, dass davor ein Sprungbrett steht, man abspringt, sich mit die Arme auf dem Kasten abstützt und dann durchhockt mit die Fieß quasi. Ja. Auf jeden Fall bin ich da dermaßen mit meine Zehenspitzen an der Kante vo dem Kasten hängen blieben. Also durchhocken war nicht, weil meine Fieß waren auf der falschen Seite. Ah, na. Und dann quasi gradaus nunter. Nein. Oh. Im Boden eingeschlagen. Oh nein. Also war natürlich e Weichbodenmatte, die fette, es ist nix passiert, aber es war so typisch. Typisch ungeschickt einfach. Oh. Scheiße. Und so ging's mir sehr oft im Schulsport. Nix mehr gehasst wie Schulsport. Also wirklich, mei ganze Schulzeit lang fand ich's nur schrecklich, in Schulsport zu gehen, weil man da also demotiviert worden ist, finde ich. Also insbesondere bei Handstand zum Beispiel, da gab's bei uns mal e Zeit, wo man benotet worden ist für en Handstand. Und da hast dann, wenn du en Handstand gegen die Wand gemacht hast, mit Hilfestellung hast en Vierer gekriegt. Wenn du en gegen die Wand gemacht hast ohne Hilfestellung, en Dreier. Wenn du en normal gemacht hast, en Zweier. Und wenn du en mit Abrollen gemacht hast, en Einser. Und das fand ich damals schon so geschissen, weil für mich war das das krasseste Erfolgserlebnis war's für mich, mit Hilfestellung en Handstand gegen die Wand zu schaffen. Und dann kriegst du en Vierer. Was ist das? Das ist doch beschissen. Also wie willst du Kinder den Spaß am Sport verderben? Genau so. Ja. Ja. Ja, wir hatten das auch, das wer ich aa nie vergessen, in der 10. Klasse oder so. Sollten wir e Kür, wenn ich das Wort schon hör, auf dem Schwebebalken machen, weil im Frauensportunterricht darfst du ja irgendwelche Küren machen auf dem Schwebebalken. Ich glaub, das haben die Buben jetzt nicht müssen. Auf jeden Fall hat's dann, es war dann so ein Punktesystem und einen Punkt hast du gekriegt für einen Pferdchensprung. Also, wo du halt einfach nur so kurz auf dem Schwebebalken so, ja, wie man halt einen Pferdchensprung macht, so einen Hax und dann den anderen danach heben. So dafür möglichst elegant. Könnt ihr euch vorstellen, wie schön das bei mir war. Dafür hat's einen Punkt gegeben. Und für einen Salto auf dem Ding Sechse. What? Ein Salto? Ja. Und jetzt hatten wir ein paar Turnerinnen, ein paar Leistungsturnerinnen in unserer Jahrgangsstufe. Natürlich haben die das alle können. Klar. Und mei, ich hab halt dann meine Pferdchensprünge gemacht und hab natürlich dann jetzt auch keine geile Noten gekriegt. Und da hab ich mir auch gedacht, das ist so unfair eigentlich, weil, also im Musikunterricht haben wir ja auch nie was vorspielen müssen oder vorsingen müssen und waren da benotet worden, weil dann hätt ich halt Glück gehabt und so haben halt die anderen da Glück gehabt, so ungefähr. Das fand ich schon krass irgendwie. Und es war halt auch wirklich, wenn du so, naja, einfach halt jetzt nicht der sportlichste Mensch warst, hast dich schon oft geschämt. Also ich war schon immer gut in Ballsportarten, das war gar kein Problem, aber alles, was so mit Turnen oder auch Kraft, war nicht so meins. Und ich werd nie vergessen, wie ich dann echt die Einzige war, die es nicht geschafft hat, so ein blöd Seil hochzukraxeln. Und das ist dann einfach peinlich. Da hab ich mich sehr, sehr geschämt. Ich fand's generell so schlimm, wie diese Benotung dann immer aufgebaut war. Also, dass halt diese Aufgaben gegeben hat, wie jetzt das mit dem über diesen Kasten springen oder am Schwebebalken oder so. Und du stehst in dieser Schlang und du weißt, okay, jetzt sind nur zwei Leut vor mir und gleich bin ich dran. Und dieses Gefühl und dann schauen mich alle an, das ist ja in einem gewissen Alter auch das Schlimmste, was es gibt, wenn Leute dir bei was zuschauen, wo du potenziell verkacken kannst. Furchtbar. Also dieses Gefühl, ganz, ganz schlimm. Und ich bin Linkshänderin, das heißt, beim Sport war's bei mir auch oft so, dass mein linkes Bein das Stärkere oder der linke Arm der Stärkere war. Das heißt, ich hab auf der anderen Seite starten müssen wie die anderen. Und dann waren natürlich auch wieder alle Blicke auf mich, weil die waren alle schon fertig, die Rechtshänder waren alle schon fertig. Und ich war die einzige Linkshänderin und dann kommt sie wieder. Toll. Danke, dass mir jetzt alle zuschauen. Das fand ich, also das, ja, einfach so öffentliche Demütigung, so hat sich das auch gefühlt manchmal. Ja, schon allein Mannschaft wählen ist ja so öffentliche Demütigung. Ja, ja, voll. Was ich auch krass fand am Schulsport, ist irgendwie so, dass ich gedacht hab, dass Basketball und Volleyball in meinem Leben mal noch irgendeine größere Rolle spielen werden, weil wir haben's jedes Jahr durchgenommen. Und ich finde, das ist auch überhaupt, das ist ja nicht so deutsch, so typisch deutsch, wo man jetzt sagen darf, hey, wir sind in Deutschland, jetzt dun wir alle Fußball lernen oder keine Ahnung, so irgendwie was, was bei uns, wo du halt auch Geld verdienen kannst, also ich denk ja gleich wieder wirtschaftlich, wenn du das kannst. Also Basketball und Volleyball sind ja so eher weniger populär, würd ich jetzt mal sagen. Aber also auf dem Gymnasium haben wir das jedes Jahr, haben wir Basketball und Volleyball durchgehauen. Aber kannst en Korb legen? Interessiert mich jetzt natürlich. Natürlich net. Schad. Ja. Ich hatt auf Lokalisten, das war so e Plattform wie StudiVZ, nur e bissel lokaler bei uns in Oberbayern, glaub ich, eher so e Ding. Weiß nur, dass ich in meinem Steckbrief hatte, wen will ich gerne mal treffen? Also du hast so einen Steckbrief ausgefüllt und da stand der Volleyball. Das zu meiner Schulsportkarriere. Warst ja damals schon lustig. Das eh. Ich bin lustig geboren. Aber Res, hast du noch einen Sportfail für uns? Also mein schlimmstes Schulsporttrauma war definitiv der Rückwärtspurzelbaum, den wir in der sechsten Klass machen müssen haben. Oh. Bei der Frau Hollfelder, Grüße gehen raus. Da weiß ich noch so gut. Eine Freundin von mir und ich, wir waren die letzten zwei, die dran gewesen wären. Und wir haben uns natürlich immer wieder, na, na, geh du vor, so wie man es halt dann macht, damit man schön noch Zeit schinden kann. Und wir haben uns einfach beide nicht traut. Also in meiner Vorstellung war es so, wenn ich diesen Rückwärtssalto mach, brich ich mir das Grack, bin ich tot. Geht nicht. Ich kann das nicht. Ich stirb, wenn ich das mach. Und ich bin dann wirklich in Tränen ausgebrochen, als Frau Hollfelder versucht hat, mir Hilfestellung zum geben und mir mein Arsch halt so hochheben wollte, damit ich einen Rückwärtspurzelbaum machen kann. Aber ich war einfach völlig panisch, hab nur noch geweint und ja, dann hat's gesagt, na gut, dann muss ich das nicht machen. Sie tragt mir einfach keine Noten ein. Sie hat mir keinen Sechser eingetragen, obwohl ich keinen gemacht hab, sondern sie hat mir einfach keine Noten eingetragen. Und das ist nett, danke, Frau Hollfelder. Ja, die war sehr verständnisvoll. Ich find aber auch generell, dass Sport nicht benotet gehört. Ja, da hab ich mich ehrlich gesagt noch nicht ausführlich damit beschäftigt, aber es tat einer auf jeden Fall sehr, sehr viel unangenehme Momente ersparen. Außer die, die natürlich saugeil sind in jeder Sportart, die werden sich wahrscheinlich denken, nein, das rettet meinen Schnitt. Also schwierig. Ja. Ja. Stimmt. Naja, aber das sind nicht wir diejenigen, die das entscheiden. Wir entscheiden jetzt halt über die drei Besten versus die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in Fressen geschissen. Und zwar tät ich da heit von euch gern wissen, was sind denn die drei besten Sportarten zum Zuschauen für euch versus die drei schlimmsten? Res, start gern. Sehr gern. Ich tät mit die drei schlimmsten gern anfangen. Die find ich alle drei extrem langweilig, aber ich hab's gestaffelt nach Einschlaf, weiß ich nicht, Einschlafquote. Also, am ehesten einschlafen auf Platz 1 ist bei mir Formel 1. Erstens find ich es eine Frechheit, dass sich das Sport nennt. Es ist Autofahren. Beruhigt euch. Zweitens. Da kommt jetzt Hass. Ich glaub, das ist sau anstrengend. Ich glaub auch, dass das sau anstrengend ist. Ich will nur ein bissel gemein sein oder nur ein bissel frech sein. Ja, okay. Zweitens. Ich versteh nicht, wie man sich das immer wieder reinfahren kann, ohne einzuschlafen. Also in meiner Kindheit hat mein Papa das immer geschaut und für mich war das einfach so ein richtiger Sonntagnachmittag, ich schlaf noch mal eine halbe Stunde Moment, weil du hörst immer dieses Niu, niu. Und das löst bei mir sofort aus, dass ich mich hinlegen möchte und so richtig eklig schlafe, so dass man sich auch ein bissel anläfert. So, also, ja, ist für mich eine sehr, sehr, sehr langweilige Sportart zum Zuschauen, aber gute Geräuschkulisse zum Mauken, wie wir hier in Niederbayern sagen. Das ist so ein süß Wort. Find ich auch, ja. Und jemanden, den man süß findet, ein süßes Kind, kann man dann auch Mauki nennen. Du bist ein kleiner Mauki. Oh. Ja. Auf Platz 2, bayerisch mit Res. Auf Platz 2 ist bei mir Snooker, also Billard anschauen im Fernsehen oder auch generell. Denk ich mir, na, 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 sorry, schlaft mir auch komplett der Arsch ein, tut mir sehr leid. Und wo mir der Arsch auch noch einschlaft, aber was ich noch einigermaßen okay find, ist Golf. Ich find, das kann man sich auch noch anschauen, ist ganz nett, aber ist jetzt auch nicht so, dass ich mir denke tät, jawohl, heute endlich wieder Menschen dabei zuschauen, wie sie mit Eisenstäben kleine, harte Bälle in Löchern versenken. Ist leider nicht. Aber womit man mich kriegt, jetzt passt auf, ist seit neuestem natürlich auf Platz 3 Eishockey. Liegt's vielleicht an dieser Serie, die ich vor kurzem geschaut hab, wo sich zwei sehr heiße Eishockeyspieler ineinander verlieben? Nein. Ich liebe diese Sportart einfach, unabhängig davon. Ja, ich hab tatsächlich in der Serie sehr wenig über Eishockey gelernt, aber ich find, das kann man sich trotzdem gut anschauen. Aber sehr viel über den Körper. Ja, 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 doch. Das, ja, auf jeden Fall. Das ist halt das Interessanteste, ja. Ja, aber also ich find, das kann man sich ganz gut anschauen. Ich find, die Stimmung ist immer gut bei einem Eishockeyspiel, das kann man schon machen. Genauso wie auf meinem zweiten Platz bei Football. Da ist die Stimmung auch immer richtig geil. Da gibt's so viel Pausen, wo dann irgendwie Cheerleader e kleine Choreo aufführen, dann hört man wieder gute Musi zwischendurch. Find ich gut. Find ich, ist e gute Sportart. Schau ich gern. Und ich hab zwar null Verständnis davon, aber ich schau richtig gern Fußball. Schau ich mir gern an. Mag ich. Das ist so einfach, das versteh ich. Obwohl, ich kenn keine einzige Regel. Frag mich, was abseits ist, es ist mir egal. Ich will einfach schauen, ob der Ball ins Tor kommt oder nicht. Macht mir Spaß. Schau ich gern. Aber schaust du es im Fernsehen gern oder schaust du auch gern so im Stadion oder Kreisliga? Ich war noch nie in einem richtig großen Fußballstadion, aber das war bestimmt auch mal lustig. Aber ja, auch so auf einem Dorffußballplatz, wenn dann wieder irgendjemand meint, er weiß besser wie der Schiri oder so und dann viere schreit: „Das musst du im Regelbüchl nachschauen.“ Ich lieb's, ich lieb das. Find ich schön. Ja. Ja, das holt auf jeden Fall sehr viel Charakterseiten hervor. So in Leit, so ein Kreisliga-Fußballplatz. Ja, auf jeden Fall. Da hab ich schon Diskussionen mit meiner Freundin Jasmin geführt, weil die dann auch gern mal Arschloch schreit oder so, aber dann halt Goaßer gegen Dätsch spielt und wir kennen halt auch die Dätsch-Spieler privat persönlich, also sehr unangenehm. Die Emotionen müssen raus. Ja, ja. Liebe Grüße, Jasmin. Vreni, was ist bei dir? Ich fang mal an mit die drei Besten. Ich mag sehr gern Eishockey auch. Da ist immer Action und was los im Stadion. Und es ist, ja, es ist einfach sehr kurzweilig, das finde ich immer ganz gut. Und die Pausen sind ja auch immer sehr musikalisch untermalt. Ja, und so. Wenn sie sich dann küssen auf dem Spielfeld und ja, ist einfach schön. Ja, genau, genau. Das ist richtig schön. Auf dem Feld, ja. Ja. Zum Thema Küssen bin ich jetzt in der USA bei Platz Nummer 2, Baseball. Da gibt's ja so Kiss-Cams, wo dann vom Publikum rausgesucht werden, die sich dann küssen sollen und auf der großen Leinwand gezeigt werden. Aber generell finde ich, also Baseball ist irgendwie wie Volksfest. Also ich war jetzt bei ein paar Spiele und es ist so geil, weil die Leute einfach kommen und gehen während dem Spiel und dann haben sie da Popcorn und dann holen sie sich da noch einen Hotdog und dann holen sie sich noch eine Pizza und dann holen sie sich noch das und noch das. Also es ist einfach ein ständiges Kommen und Gehen und Gefresse und das Spiel ist eigentlich ein bisschen Nebensache. Außer es gibt mal einen Home Run oder sowas, dann ist es halt einfach, da ist halt richtig Action. Und auch viel mit Musik und dann gibt's wieder beim Spiel ein Feuerwerk und beim nächsten Spiel kriegst, wenn du neigehst, irgendwie so einen Wackeldackel, der der Spieler ist quasi. Also aus dem Spieler, wie nennt man das? Ich weiß nicht. Geil. Also es ist einfach wie ein Volksfest, richtig, richtig cool. Also die machen quasi spannende Sachen, um den langweiligen Sport quasi zu überdecken. Der ist nicht langweilig. Der ist nicht langweilig, darf ich so nicht sagen. Also ich hab schon, gut, ich hab auch schon fade Baseballspiele gesehen, aber ich hab auch schon sehr actionreiche Baseballspiele gesehen. Okay, ja, müssen wir hingehen. Ja, rentiert sich. Und was ich am allerliebsten anschau, ist Darts. Es war grad wieder Darts-WM und es ist einfach so unfassbar griawig, sich eine Halbe aufzumachen, auf dem Sofa zu chillen und einen geilen Dartsabend zu machen. Die Spiele anschauen, in der Pause selber ein paar Pfeile schmeißen und Da möchte ich dich schubsen. Das klingt so schlimm, wirklich, Verena. Ich glaub, dass es richtig geil ist, aber da hab ich auch wieder so viel Vorurteile. Das ist unfassbar geil. Das ist unfassbar geil. Das sind nur Vorurteile, weil nämlich auch Darts-WM vor allem ist eigentlich was für euch. Es ist eine brutale Saufveranstaltung. In London, in Ally Pally, sind nur verkleidete Menschen, die da Darts schauen und sich zusaufen. Also eigentlich ist das unsere Veranstaltung. Ja. Eigentlich. Vielleicht mal Ausflug. Naja. Aber ihr müsst es nicht anschauen. Passt schon. Na, schau ich allein. Vielleicht schauen wir es mal mit dir gemeinsam und du kannst uns davon überzeugen, dass es doch ganz cool ist. Ich hab euch ja schon mal gesagt, dass ich keinen Spickerpfeil in die Hand nehmen darf. Deswegen. Spicker, sag noch einmal Spicker. Ja, Entschuldigung, aber auf dem Lenggrieser Volksfest hat man jetzt nicht darten können, sondern halt spickern und so Luftballons und, ja. Spickern. Ja gut, das ist ja was ganz was anderes. Da hat halt die Frau, die da gearbeitet hat, von mir, als ich klein war, einen Spicker ins Hirn gekriegt. Also, das ist meine Lieblingskindheitsgeschichte von dir, glaub ich. Vielleicht sollte man doch nicht miteinander Darts spielen oder wenn, dann nur anschauen. Ja. Das ist sehr schwierig. Da hab ich Angst, dass das Karma zurückschlägt. Ähnlich wie bei Schwimmen mit meiner Nichte. Da hab ich auch Angst davor. Also, weil ich hab jetzt eine Babynichte gekriegt. Und mit der möcht ich eigentlich auch nicht zum Schwimmen gehen, bis sie stubenrein ist. Weil ich hab meiner Tante einen ihrer unangenehmsten Momente ever beschert, als ich klein war. Und als sie mit mir beim Schwimmen war, hab ich schön ins Becken eingekackt. Jawohl. Schön. Und da war ich auch schon so alt, dass ich Erinnerungen hab. Oder mir hat's einfach oft genug verzählt, aber ich glaub, ich war da 3 oder so. Also jetzt echt nicht so krass klar. Und ich kann mich nämlich nur erinnern, wie so ein sehr, sehr empörter Bademeister auf mich zugelaufen kommt mit: „Du, du, du, nein!“ Naja, da war's schon zu spät. Und da, also ich hab Angst vor einem Spickerpfeil in meinem Kopf und davor, dass meine Nichte irgendwo in ein Schwimmbecken kackt, wenn ich dabei bin, ohne die Eltern. Naja, so viel dazu. Aber erzähl doch gern von deinen schlimmsten Sportarten. Ja. Also, ich find Leichtathletik fad zum Anschauen, sowas wie 100-Meter-Lauf oder so, weil das dauert ja immer bloß ein paar Sekunden, die sind dann spannend und dann passiert immer ewig nix, bis der nächste Durchgang kommt. Und das ist immer so, in einer Stunde schau ich dann zwei Durchgänge an, das find ich richtig fad. Das nervt mich. Ansonsten find ich Radlfahren anschauen, Tour de France, sowas, ist tatsächlich eine sehr geile Geräuschkulisse zum Schlafen. Also wenn ich einen Nap mach und Tour de France läuft, das ist perfekt. Formel 1 und Tour de France. So. Ja. Gängen Hand in Hand. So richtig zum Hinschauen. Die fahren ja da stundenlang und eigentlich sind ja dann die letzten paar Minuten halt spannend, wenn vielleicht noch der ein oder andere überholt, aber davor fahren die ja stundenlang immer gleich irgendwie. Also es gibt vielleicht mal einen Massensturz, aber den gibt's jetzt auch nicht oft. Ja, aber das ist dann auch eher schlimm und nicht spannend, oder? Das will man auch nicht so genau sehen. Ja, ist echt so. Ist echt so, ja. Und was ich wirklich richtig, richtig schlimm find, ist Wrestling. Mein Bruder hat, wie der ein Jugendlicher war, immer Wrestling angeschaut. Und eigentlich an sich, also wenn man sich mal damit befasst, das ist ja total viel Show und so, ist das ja eigentlich schon krass, was die da für eine Show machen und so. Aber ich find's trotzdem unfassbar schlimm, das anzuschauen. Ich find's unfassbar übertrieben, wenn's dann mit die Klappstühle aufeinander losging. Echt? Vielleicht bin ich ein bissel gebrandmarkt, weil mein Bruder die Wrestling-Griffe, die er da gesehen hat, immer an mir ausprobiert hat. Oh. Aber ich find, Wrestling ist einfach nur scheiße. Mein Bruder war ja Profi-Eishockeyler und ich hab sehr viel Tennisbälle draufgeschossen gekriegt, daher fühl ich das. Wenn ich vorbeigegangen bin. Schön. Ja, Brüder. Brüder, immer wieder eine Wonne, dass sie da sind. Große Brüder vor allem. Ja, schön. Was sind deine drei besten und deine drei schlimmsten Sportarten, Anja? Ich fang an mit die besten Sportarten. zum Zuschauen für mich. Auf Platz 3 ist Skifahren oder Skispringen. Das erinnert mich irgendwie an meine Großeltern. Da fühle ich mich irgendwie wohl, wenn das läuft. Also so genau verstehe du ich es jetzt aa net, was heißt verstehe im Sinne von, ich kenne mich nicht aus, ich weiß jetzt nicht, auf wen wir setzen müssen. Da bin ich dann einfach patriotisch und halt zu der Bayerin oder dem Bayer, weil meistens ist schon jemand von uns dabei. Oder halt zur Not dann zu die Österreicher. Aber ja, deswegen ganz cool. Dann auf Platz 2 auch Eishockey bei mir. Es ist einfach ein bissel wie Fortgehen. Ich mag gern, wenn's ein bissel kühl ist. Ich mag, dass da die ganze Zeit Musi läuft. Ich mag, wenn's ihr mei Musi da spielt. Auch nochmal danke an der Stelle. Vor allem nach Rosenheim. Ich glaub, da läuft's oft mal mei Musi. Daher merci. In Deutz läuft's auch. Echt, oder? Geil. Ja, hab ich die auch schon gehört. Das freut mich. Dann auf, der Fichtel ist im Radio. Im Stadionradio. Hab ich mir gedacht, wo ich das letzte Mal in Deutz war. Das finde ich sehr, sehr, sehr schön, das ehrt mich. Aber das Beste am Eishockey, und da muss ich jetzt dir widersprechen, Res, mit dem, dass man nicht sehen will, dass was Schlimmes passiert. Ich freue mich am allermeisten, wenn sie sich ordentlich auf die Fresse hauen. Es ist einfach schön. Sobald der Handschuh ausgezogen wird, dann schaue ich aber. Dann ist Partystimmung. Oh Mann. Ja. Na, auf Platz 1 ist bei mir tatsächlich Fußball, wenn's um was geht. Also so, wenn irgendwie WM ist oder so und dann spielt Deutschland in irgendeinem wichtigen Spiel, das finde ich so geil. Oder ja, bei der Champions League, wenn's um was geht, das finde ich immer richtig, richtig cool. Bei der Champions League. Sorry. Ich bin ein Native Speaker, wir wissen's. Ja, tut mir leid. Ja, genau. Und auf Platz 3 der schlimmsten Sportarten für mich zum Zuschauen ist Fußball, wenn's um nix geht. Also, mein Papa ist zum Beispiel so ein Mensch, der sich schon einmal Fußball anschaut von einer Mannschaft, wo er jetzt nicht einmal Fan ist. Oder ich war einmal ganz kurz mit einem Fußballer zusammen und der hat sich wirklich alles angeschaut. Also wirklich U17, U19, ich weiß nicht, ob's diese Abstufungen wirklich gibt. Aber das alles. Oder auch, ich muss sagen, so Kreisliga-Fußball, wenn ich dann da am Rand hock, ist nicht meins. Ist mir zu langweilig und ich find, dass die sich auch trotzdem auf diesem Niveau, also auf diesem Niveau, wo sie spielen, oft dann hinfallen lassen und dann aber auch so übertreiben, so wie die Profis. Und im Eishockey ist das halt so, ja, weiß ich nicht, das ist halt so ein harter Sport und keine Ahnung was, da wird sich halt eher noch geschlagen und Fußball ist für mich so Jammersport. Irgendwie. Aber man muss sagen, Männerfußball. Ja, ja, wir reden hier von Frauenfußball, also Frauen liegen definitiv nur am Boden, wenn's wirklich weh da hat. Definitiv. Das stimmt, die sind so hart, die Hund. Das ist so krass, ja. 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 Ja, mein Papa schaut das auch jetzt mittlerweile richtig gern, Frauenfußball, der ist da ganz begeistert. Ich bin tatsächlich generell nicht so im Fußball-Ding drin, aber wenn WM ist, dann bin ich wieder am Start. Und was ich auch noch droppen möcht hier, das geht jetzt halt an die ganzen Kreisliga-Fußballer, die sich jetzt hardcore beleidigt von mir gefühlt haben. Und zwar, ich möcht euch einen kleinen Tipp geben. Vielleicht wisst ihr es eh schon, aber vielleicht wisst ihr es auch nicht. Ihr müsst darauf achten, dass euer Foto hübsch ist, das wo in dieser App ist, in dieser, wie nennt man denn das? Uh, ja. Wie heißt die BFV-App. So heißt die App, genau. Weil sämtliche Frauen nutzen das quasi als so eine Art Tinder. In dem Sinne. Also meine Freundinnen da komplett. Immer wenn ich da mitgegangen bin zum Fußball schauen, dann wurde erst einmal die gegnerische Mannschaft ausgecheckt auf dieser App. Also das ist wirklich, du musst schauen, dass dieses Profil passt. Sehr gut. Weil da könnt's wirklich Frauen aufreißen damit. Oder Männer, je nachdem. Aber diese App wird benutzt. Auf jeden Fall. Dann auf Platz 2 ist für mich Curling. Das finde ich ist brutal langweilig zum Zuschauen. Auch ein bissel amüsant, aber langweilig. Und auf Platz 1 ist Formel 1 tatsächlich auch. Ich glaub, dass das vor Ort richtig cool ist. Also da ist bestimmt auch richtig coole Stimmung. Und ich dät mi aa gern mal in so e Auto einhucken und so. Ich find das so schon interessant, aber im Fernsehen, na, das ist wirklich so e Papa-Ding. Das läuft bei Vätern am Sonntagnommittag. Und du denkst da einfach nur, warum hab ich net mein eigener Fernseher? Wieso seid ihr so gemein zu mir? Ja. Vor allem pennen die Väter ja selber ei dabei. Ja, natürlich. Aber wehe, du schaltst um, das kriegst mit. Ja, genau. Ich wollt das noch anschauen. Ja, genau. Ich schau das. Als ob. Ja, genau. Das waren meine Platzierungen. Schön. Dann war's heit e sportliche Folge. Ich hab jetzt die ganze Zeit einen Ohrwurm von Rainhard Fendrich. Es lebe der Sport. Es lebe der Sport. Ist gesund und macht uns hart. Also, dann machen wir jetzt noch zum Abschluss eure Lieblingskategorie, Liebesbriefe. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Gefühle, Feuer. Wertes Fräulein, diese stinkende Strumpfhose, dürfte ich selbige mal ausleihen zu Forschungszwecken? Liebe Grüße, Franz. Liebesbriefe. Wir haben's in der letzten Folge schon gehabt. Ich hab da e Video auf Instagram gepostet, wo ich saubsuffen auf meinem neuen Lenkbob hock. Und ich das einfach nur lustig gefunden hab. Ich bin da überhaupt nicht hergerichtet oder irgendwas. Hab e Thermostrumpfhosen an, weil es Winter ist. Und dazu hatten sehr viel Fuß- und Strumpfhosenfetischisten e Meinung. Ich glaub, das ist in irgendeinem Forum geteilt worden, das Video. Also es ist echt, ja, sehr out of context, weil es gibt sehr viele Menschen, die das ja anbieten im Internet, so an Content. Und bei dem Video sieht man, dass das absolut nicht so gemeint ist und dass das null erotisch sei soll, und trotzdem schreiben diese ganzen Leit. Und ja, sie haben nicht aufgehört und Vreni und Res tragen euch da jetzt noch ein paar Sachen vor. Der Michel schreibt: Hallo, du süße Strumpfhosenmaus. Das ist nämlich meine Identität, eine Strumpfhosenmaus. Das ist korrekt. So werd ich die auch beschreiben. Ja. Mika hat gleich e direkte Anfrage an die, und zwar: You can put those yummy nylon feet in my mouth. Na schön. Ungern, ehrlich gesagt. Magst du das wieder kurz übersetzen, bitte, Res? Ach so, ja, freilich. Also ganz frei übersetzt, tät ich sagen: Steck diese Nylonfüße in meinen Mund. Na, passt schon. Ja. Normale Sachen, die man kommentiert unter einem Video von einer fremden Frau. Ungern. Öffentlich, muss man dazu sagen. Ja. Dazu gibt's noch einen wunderbaren Kommentar vom Eron. Hässliches Hurenvieh. Ja. Das ist auch genauso angebracht. Ja, doch. Männer im Internet. Ja, also den wollt ich eigentlich aus Prinzip anzeigen. Ich hab noch nie jemand angezeigt wegen einem Kommentar, aber da hab ich mir irgendwie gedacht, das ist so ein Fake-Profil, das, wo sich so geil fühlt, dass es den ganzen Tag safe Hate-Kommentare schreibt. Und dann hab ich mir gedacht, so irgendwie, so eine Leute haben schon einfach mal eine Anzeige verdient, weil im echten Leben kann man es einfach anzeigen. Aber ja, ich war dann zu faul. Also, falls jemand für euch langweilig ist, ich schicke euch einen Screenshot. Der Pontus ist ein bissel ruhiger unterwegs. Er kommentiert einfach nur Stern-Emoji, Fußabdruck-Emoji, lächelnder Emoji. So, weil mein Fuß hat nämlich einen Stern. Richtig. Korrekt. Und dann haben wir noch eine ganz süße Maus, an Flo, der schreibt: Wieso tragen an Weihnachten so viele junge Frauen Nylonstrumpfhosen? Sieht aber echt toll aus. Ja, wieso nur, Flo? Wieso nur? Wieso nur? Weil Weihnachten ist. Ich hab den dann angeklickt und hab gesehen, dass der meines Dialekts mächtig ist. Also wir reden nicht denselben, aber dass er meinen auf jeden Fall verstehen wird. Deswegen hab ich mir gedacht, so, dir antwort ich jetzt. Und dann hab ich dem Kommentar geantwortet: Alter, ist dir das eigentlich nicht peinlich, dein Fetisch öffentlich wo zu kommentieren, wo's null angebracht ist? Und dann hat er seinen Kommentar sofort gelöscht. Ich hab den natürlich dann schon angeklickt gehabt. Mittlerweile hat er sein Profil privat, aber ich hab natürlich, Herr Richter, ich habe Screenshots. natürlich Screenshots gemacht, weil ich das natürlich der Res und der Vreni gleich geschickt hab. Denn dieser Typ, der das da kommentiert hat, der ist in einer Jugendorganisation von einer rechtskonservativen Partei, einer großen im deutschsprachigen Raum, sag ich jetzt einfach mal. Sympathisch. Aha. Ich hab das dann googelt und hab dann gelesen, dass sie Zuwanderung als Überfremdung quasi bewerten und ablehnen. Und wir haben dann natürlich sauber gelacht, weil die wollen natürlich eher die Frauen nur selber im Internet belästigen. Genau. Sie können uns unsere Jobs wegnehmen, aber unsere Frauen belästigen wir nur selber, gell? Genau. Unsere Frauen vor allem. Ja, ja. Da schwingt ja aa immer ein bissel was mit, gell? Hab net gewusst, dass ich dei Frau bin. Hab net gewusst, dass du ein Anrecht auf mich hast, nur weil mir die gleiche Nationalität haben. Aber hey. Da steht auch noch dabei bei der Beschreibung so, ja, sie vertreten halt oder sie stehen für die deutsche Kultur oder die was, die deutsche Kultur. Die deutsche Belästigungskultur. Danke dafür. Dass man sein Fetisch im Internet irgendjemand aufdruckt, obwohl es 1000 Seiten gibt, wo man das ausleben kann. Danke, danke, Flo. Genau. Ja. Danke, Flo. Danke. Ja. Also, liebe Wellensittiche, hammer's wieder, packen mer's. Folgt uns gern auf Instagram, auf TikTok und auf YouTube. Ihr findt uns unter Wellensittich-Stammtisch. Slidet gern nei in unsere DMs. Mir freuen uns immer über Feedback und Feedback-Nachrichten auf jeden Fall. Da geht uns das Herz aus, vor allem auf. Und kommentiert auch auf jeden Fall gern unsere Videos auf Social Media. Da helft uns auch sehr viel weiter. Vielen Dank euch und bis nächste Woche. Servus. Servus. Stammtisch. Ab jetzt jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deiwel, schalt aus, das Glump jetzt.